happy birthday world of warships mein name ist sebastian besser bekannter als der deutsche community contributor holz ich wünsche world of warships alles gute zu seinem inzwischen nun dritten geburtstag happy birthday again die gelegenheit möchte ich aber auch nutzen um allen kapitänen da draußen danke zu sagen ihr macht das spiel erst zu einem erfolg dankeschön und ihr seid eine tolle community vor allem aber möchte ich den entwicklern in st petersburg und den community teams überall auf der welt danke sagen jeder einzelne von euch verdient ein großes lob für eure mühe dankeschön daher gelten die geburtstags glückwünsche für world of warships vor allem euch und wir spieler freuen uns darauf was wir in den nächsten jahren von euch noch zu sehen bekommen happy birthday von eurem holz